Es gibt Momente in unserem Leben, da fühlen wir uns einfach himmlisch gut. Liebespaare, die sind in solchen Momenten dann sogar im siebten Himmel. Aber was meinen wir Christen eigentlich, wenn wir davon sprechen, dass Gott im Himmel ist? Was bedeutet es, wenn wir im Vaterunser ganz selbstverständlich beten, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden? Viele Religionen kennen den Himmel, ein Ort, der nicht von dieser Welt ist. Und schon im ersten Satz der Heiligen Schrift, im Buch Genesis, da findet sich in der Schöpfungsgeschichte der erste Hinweis, da schuf Gott Himmel und Erde. Gott sah übrigens, dass seine Schöpfung gut, sehr gut war. Für uns Christen ist der Himmel nicht automatisch oben irgendwo über den Wolken verordnet, auch wenn uns das in unserer Vorstellung vielleicht helfen mag. Nein, der Himmel ist für uns immer der Ort, wo wir die größte Nähe zu Gott erleben können. Der Himmel ist ganz konkret der Ort, wo Gott wohnt, wo er zu Hause ist. Der Himmel, das ist Gott selbst. Als Christ lebe ich in der Hoffnung, dass ich am Ende meiner Tage in Gottes offene Arme falle. Ich setze dann auf Gottes Liebe und hoffe auf Gottes Erbarmen und darauf, dass ich für immer in Gottes Nähe bleiben darf. Dass Gott mir in seinem Reich wirklich die versprochene Wohnung bereitet hat. Mag schon sein, dass es uns hilft, den Himmel als Ort zu denken, in dem immer Milch und Honig fließen, aber zuallererst ist der Himmel für uns Christen der Ort, an dem wir Gott schauen dürfen. Denn wenn wir bei Gott sind und Gott mit unseren eigenen Augen sehen dürfen, dann sind wir schon ganz und gar von seiner Liebe umfangen, eben genau so, wie die junge Mutter ihr Kind voller Liebe in die Augen schaut. Auf Gottes Liebe brauchen wir übrigens nicht ein ganzes Leben lang zu warten. Gottes Liebe wird uns Menschen schon hier auf Erden geschenkt, gerade dann, wenn wir in den Augen unserer Schwester und unseres Bruders Gott selber erkennen. Dann beginnt der Himmel schon hier auf Erden. Und den wünsche ich Ihnen allen. Ihr Rainer Wölki, Erzbischof von Köln.